Guten Morgen! Das bin ich, Millie. Die durchschnittliche, langweilige Millie. Ich liebe dein Kleid. Ich glaub, das gab's bei Discamponenza. Okay, ich war nie besonders beliebt. Am Wochenende ist Homecoming. Pukka wird auch auf den Ball gehen. Und für die Jungs war ich immer nur Luft. Ganz ehrlich, wenn das ein Horrorfilm wär, ich wär eine der ersten, die drauf geht. Auftritt gruseliger Typ mit Maske. Sag ich doch. Aber dann stellt sich raus... Wo bin ich? Ich bin nicht draufgegangen. Oh mein Gott, was ist mit meiner Stimme? Ich bin im Körper des Killers aufgewacht. Der Blissfield-Butcher schlägt wieder zu. Nicht ausschlippen! Du bist schwarz! Ich bin schwul! Wir sind zu tot! Au! Hört auf! Ich bin Swinny! Hoch! Hoch! Blissfield! Hi! Wir zermalmen euch zubei! Oh mein Gott! Und dieser Psycho steckt nicht nur in meinem Körper. Aber... Er ist auch noch gut. Er ist ein Killer mit einem Babyface. Wer weiß, wie viele Leute er umbringen wird. Ist das wirklich sicher? Nein. Oh mein Gott! Das reinste Massaker! Ich habe keine sechs Stunden mehr, um das rückgängig zu machen. Sonst stecke ich für immer in diesem Körper. Vereil dich! Ich muss kacken, du Loser! Zugegeben, es hat auch Vorteile. Es tut mir leid, Sir. Ich wollte sie nicht stören. Ich... Was ist das für ein Gefühl? Du musst dir wünschen, deine hässliche Fresse hätte nie die Welt erblickt. Oh mein Gott, du hast dich gerade eingepisst, oder? Hörer! Wow, was habe ich denn an? Irgendwie stehe ich auf die neue Meli. Hilfe! Oh mein Gott, da ist der Blissfield-Butcher! Na toll, wir werden gekillt von Mörder Barbie. Ich freue mich, dich zu töten. Zeit, dieses Arschloch zu stoppen. Wir stecken da zusammen drin. Ich will meinen Körper wieder haben. Komm und hol ihn dir. Ich weiß, ich seh aus wie der Butcher, aber ich bin Belli. Er ist verrückt. Okay, Bukka, hier zieh mich an! Bukka! Heul doch, Bitch! Bukka, hilf mir! Bukka! Hältst du jetzt mal die Klappe? Bukka! Bukka!